Hey, in diesem Video möchte ich dir die fünf einfachsten Soli auf der E-Gitarre zeigen. Also meine Top 5 Liste der Soli, die man so als Anfänger lernen sollte. Ich kann dir versprechen, ich kenne mich aus, mein Daytime-Job ist Gitarrenlehrer. Ich habe es mit vielen Schülern diese Soli auch schon gemacht und es sind so nach meiner Erfahrung sehr bekannte Soli. Das heißt, es macht einfach Spaß, die zu lernen und außerdem sind sie nicht so schwer. Ich habe sie gerankt vom einfachsten bis zum schwierigsten. Und da ist wahrscheinlich für jeden was dabei. Und außerdem, wenn du die alle nacheinander lernst, dann kannst du ziemlich gut Solo-Gitarre spielen. Ich möchte dir einfach mal zeigen, welche das sind und welche ich dir empfehlen würde. Außerdem kannst du später noch auf dem Gitarren-Hits-Kanal vorbeischauen, weil da zeige ich dir eins dieser Soli komplett. Also gespannt sein, welches das ist. Ich verrate es dir gleich. Und das allerletzte Solo kann ich dir auch schon mal versprechen in dieser Liste. Das ist eine absolute Gitarren-Legend. Und man glaubt es nicht, aber auch so Gitarren-Legends, die haben manchmal einfache Soli. Jetzt gibt es auf jeden Fall meine persönlichen Top 5 Gitarren-Soli für Anfänger. Let's go! Delamar, musify your life. Hallo und herzlich willkommen bei einem neuen Video auf dem Delamar-Gitar-Kanal. Mein Name ist Tim und heute zeige ich dir eine Top 5-Liste und zwar die Top 5 von meinen persönlichen Favoriten, wenn es um einfache Gitarren-Soli geht. Also wenn du Anfänger bist auf der Gitarre, dann kannst du diese ganzen Soli mal der Reihe nach lernen sozusagen. Nicht nur sozusagen, sondern genau das kannst du machen. Und dann kannst du gut Solo-Gitarre spielen, würde ich mal behaupten. Weil hier sind wirklich alle Techniken drin, die irgendwie wichtig sind. Und ich führe dir einmal vor, welche das sind. Und wenn dir das Video gefällt, lass gerne ein Like und ein Sub da. Und schreib mir doch mal in die Kommentare, ob du dir weitere Top 5 Listen von mir wünschst, ob du dir noch mehr Gitarren-Soli wünschst, die cool sind. Und nicht vergessen, auf dem Gitarren-Hits-Kanal noch vorbeischauen, weil eins von diesen Soli, das zeige ich dir da in voller Länge mit Tabs und allem drum und dran. Und jetzt geht es erstmal los mit dem ersten Gitarren-Solo. Das einfachste auf dieser Liste ist tatsächlich von Van Halen. Und wie cool ist das denn, ein einfaches Solo von Eddie Van Halen zu können? Ich mache es dir mal vor und dann verrate ich dir, wie es heißt. Let's go! Das ist natürlich der beste Song von Eddie Van Halen und zwar Ain't Talking About Love. Ich hätte fast Whole Lotta Love gesagt, das ist eine andere Band. Ain't Talking About Love hat ein sehr, sehr einfaches Gitarrensolo, denn alles, was du können musst, ist mit einem Finger die H-Seite nach oben zu ziehen. Der Trick hierbei ist halt, dass du so die E-Seite mitklingen lässt. Das ist ein sehr cooles Solo, was du dir auf jeden Fall mal anschauen solltest. Selbst wenn du noch nie ein Gitarrensolo gespielt hast, das kann man relativ einfach lernen. Und ich würde auch behaupten, wenn du wirklich totaler Anfänger bist und den Rest vom Song gar nicht spielen kannst, weil das Riff ist tatsächlich sehr schwer, ne? Das Riff für alle, die es nicht kennen. Siehst du es hier? Mega, mega cooles Riff. Also mein absoluter Lieblings-Van Halen-Song. Und wie cool ist das denn, dass der auch mal ein einfaches Solo geschrieben hat? Also Ain't Talking About Love. Mein Tipp, falls du noch überhaupt nie ein Gitarren-Solo gespielt hast. Wir kommen zum Platz Nummer dos, beziehungsweise Ranking Nummer 4. Das erste ist ja das Beste und Schwierigste. Jetzt geht es auf jeden Fall ein bisschen schwieriger weiter. Und jetzt kommen wir zu einer von meinen persönlichen Lieblingsbands, gerade so in meiner Teenie-Zeit. Und zwar Green Day. Und Green Day, die haben auch Gitarren-Soli gespielt. Und zwar gar nicht mal so wenig. Und eins der melodischsten und auch nicht so schweren möchte ich dir einmal vorstellen. Weil das ist wirklich cool zum Lernen. Habe ich mit vielen Schülern auch schon gemacht. Oder SchülerInnen, die das alle schon ziemlich gut drauf haben und das kannst du auch schaffen. Ich zeige es dir mal, wie es geht. Dann siehst du auch, dass das echt machbar ist. Okay, wir brauchen wieder Maximum Gain und hier kommt das Green Day Solo vom Song, den ich dir gleich verrate. Es ist natürlich das Solo von Holiday, wie wahrscheinlich die meisten, die auch Green Day so cool finden wie ich, die haben es erraten.
Holiday hat ein so wunderbar melodisches Solo und es, hast du ja gesehen, es ist schon ein bisschen mehr als Van Halen Solo tatsächlich. Also Green Day hat ein schwierigeres Solo als Van Halen. Das muss man sich doch mal auf der Zunge zergehen lassen. Und also so schwierig ist es dann doch nicht, aber du wirst natürlich schon gefordert ein wenig, weil du musst jetzt auch ein bisschen mehr Töne greifen. Ein bisschen umgreifen hier. Dann, diese ganze Vibrato kann man übrigens weglassen. Aber es ist alles keine Bendings drin und so, also man muss gar nicht so machen irgendwie. Keine Bendings drin, gar nichts, alles super machbar. Und deswegen auf der Liste Holiday von Green Day. Also wenn du ein Solo suchst zum Lernen, das ist ein guter Startpunkt auch. Oder eben das Van Halen Solo von eben. Jetzt kommen wir auf jeden Fall zum dritten Platz, zur dritten Platzierung auf dem Siegertreppchen sozusagen. Von meiner Meinung nach wirklich die wichtigsten Soli, die man so als Anfänger lernen sollte. Das ist tatsächlich ein Solo, was ich nicht als Anfänger gelernt habe, aber ich hätte es mir gewünscht, weil es ist echt nicht so schwer. Und es ist alles drin, was du zum Solospielen brauchst. Wir haben Bendings drin, wir haben Pentatonic-Tonleitern drin, sogar ein Double-Stop-Bending ist drin, was ich bei den meisten Schülern immer erstmal weglasse. Aber es geht um die Red Hot Chili Peppers. Und das ist übrigens das Solo, was du auf dem Gitarrenhits-Kanal dann auch dir anschauen kannst. Also am besten hier schon mal abonnieren und den Gitarrenhits-Kanal abonnieren. Und dann nach diesem Video kannst du da mal rübergehen. Und zwar spiele ich dir einmal dieses wunderschöne Solo vor, das überhaupt keine Verzerrung braucht. Langweilig. Nein, Quatsch. Clean Gitarren sind auch cool. Und wir spielen es mal. Let's go. Dann noch den letzten Akkord verhauen. Naja, auf jeden Fall. Das ist natürlich Californication. Sowieso einer der besten Songs überhaupt als Anfängerin, um diesen Song oder ums Gitarrespielen zu lernen generell. Und wenn du auf den Gitarrenhits-Kanal später vorbeischaust, da kannst du es auch noch komplett lernen. Auf jeden Fall ist das meine Drittplatzierung. Aber nur, weil es nicht so schwer ist, weil jetzt kommen nämlich die schwereren danach. Ich finde, das ist eins der besten Soli, was man überhaupt lernen kann. Weil, wie, du hast ja gesehen, ist alles drin. Wir haben hier Pentatonics drin, ne? Mit einer schönen Bending-Line am Anfang. Und auch dieses Double-Stop-Bending. Das ist schon was, was einfach in jedem Solo irgendwo drin ist. Und wenn du das alles kannst in diesem sehr langsamen Solo, deswegen finde ich es relativ easy, dann bist du sowas von vorbereitet für alles, was irgendwie später kommt. Und ich kann dir echt nur versprechen, mit allen SchülerInnen, mit denen ich das Solo gemacht habe, die konnten danach einfach Gitarren-Soli spielen. Und dann ist das auf einmal alles gar nicht mehr so schwer. Dann kann man auch so krasse 80s-Soli machen und so. Wenn man natürlich übt, aber das ist auf jeden Fall meine Drittplatzierung. Jetzt kommen wir zur Zweitplatzierung und das ist, glaube ich, das allererste Solo, was ich jemals gelernt habe. Geht in eine ähnliche Richtung, wir haben auch viele Bendings drin und so weiter. Ich finde es ein bisschen schwieriger, aber nur weil es schneller ist. Es ist ein bisschen kürzer auch tatsächlich. Und für alle Rock-Kids und so weiter, das ist wahrscheinlich eines der coolsten Soli. Ich wäre überrascht, wenn man es nicht sofort erkennt, aber schreib mir doch mal in die Kommentare, ob du es erkennst. Hier kommt es auf jeden Fall. We'll be right back.
Also wer diesen Song nicht erkannt hat, der ist entweder nicht so alt oder hat nichts mit Rock'n'Roll zu tun gehabt in seiner Jugend. Das ist natürlich von Nirvana, Smells Like Teen Spirit. Und keine Ahnung, also für mich war dieser Song und dieses Solo vor allem immer so eine Begeisterung, als ich angefangen habe, mich so in Rockmusik reinzuhören. Und Nirvana ist ja so ein Name, da kommt man nicht dran vorbei. Und dieses Solo ist natürlich der bekannteste Song von Nirvana und ist direkt ein richtig geiles Gitarrensolo. Und dann ist es auch noch nicht so schwer. Also wie du gesehen hast, es geht halt hier mit den Bendings natürlich ein bisschen. Man muss schon sauber benden können. Man muss auch wirklich sauber benden können. Das ist tatsächlich sehr wichtig in diesem Solo. Aber super zum Lernen, wenn du vielleicht überhaupt wenig Erfahrung oder gar keine Erfahrung mit Gitarrensoli hast. Ich glaube, das Einzige, was ich vorher konnte, war auch irgendwie die Pentatonic spielen in der A-Moll-Lage. Und dann habe ich direkt dieses Solo gelernt. Es hat sehr viel für meine Entwicklung beigetragen. Deswegen empfehle ich es dir hier, mein 2. Platz. Und bevor wir jetzt zum 1. Platz kommen, sage ich dir nochmal, den Abo-Button drücke ich einmal, kannst du gerne abonnieren. Und natürlich auf die Glocke drücken, dann erfährst du auch, wenn wir hier live gehen. Ich mache oft immer Livestreams hier auf dem Kanal. Und letztes Mal gab es auch was richtig Cooles zu gewinnen. Also ich würde dranbleiben mit den Livestreams. Und ganz wichtig noch auf dem Gitarren-Hits-Kanal, da zeige ich dir das Red Hot Chili Peppers Solo in kompletter Länge. Dann machen wir es auch mit Tabs und da kannst du gleich mal reinschauen. Aber jetzt kommt noch mal eine absolute Guitar-Legend. Mein Platz Nummer 1 ist tatsächlich ein Jimi Hendrix Solo. Und wie geil ist das denn, wenn man als Anfänger in direkt Jimi Hendrix spielen kann? Und mal gucken, ob du es errätst. Es ist... Also die Melodie ist auch im Song in der Gesangslinie drin. Deswegen glaube ich, kann man schon drauf kommen. Ich spiele es dir mal vor. Das ist dieses Solo. Let's go. Jawohl, also ein Jimi Hendrix Solo für Anfänger, wer hat's gedacht? Also das ist von Little Wing, auch finde ich der coolste Song einfach von Jimi generell. Und es benutzt halt wirklich auch nur eine Pentatonik-Lage. Es ist nicht so schnell, man muss schon gut benden können. Also wie gesagt, am Anfang vom Video, jetzt kommen schon die bisschen schwierigeren Sachen. Man muss schon gut benden können, aber das lernt man da auch richtig schön, diese schöne Melodie hier. Und gerade wenn man es noch schafft, Vibrato auf dem Bending zu machen, das klingt immer richtig schön und das kannst du echt mit dem Solo super gut lernen. Also Little Wing ist ja sowieso ein geiler Song. Leider ist das Solo tatsächlich der einfachste Teil. Die Rhythmusgitarre ist viel schwerer, finde ich. Lohnt sich aber auch zu lernen. Wenn du hier ein paar Tipps von mir bekommen hast, schreib mir mal in die Kommentare, wie du es fandest. Lass gerne noch ein Abo da und schreib mal, was deine Lieblingsgitarren-Soli allgemein überhaupt sind. Und vor allem, wenn du noch weitere Tipps für Soli für Anfänger hast, die ich hier vergessen habe, schreib die mal in die Kommentare. Vielleicht mache ich noch ein Video dazu. Auf jeden Fall hoffe ich, du hattest sehr viel Spaß, diese Videos zu schauen, diese Soli zu schauen. Und schau noch auf dem Gitarren-Hits-Kanal vorbei. Da lernen wir doch noch zusammen das Red Hot Chili Peppers Solo von dem Song, dessen Namen ich jetzt vergessen habe. Vorhin habe ich ihn gesagt. Auf jeden Fall, mach's gut und wir sehen uns im nächsten Video, die du hier wahrscheinlich vorgeschlagen bekommst. Bis bald.